Wir haben bald die 100 Abos. Danke dafür. 99 Abos haben wir. Ich hoffe, das steigt jetzt nicht unter. Mein größter Traum ist ja ein Play-Button. Ja, und ich will nur sagen, ich werde weiter mit YouTube machen. Ich habe ja reingestellt, dass ich, wenn ich die 100k nicht habe, nicht die 100 Abos nicht habe, vor das neue Jahr anfängt, dann höre ich auf mit YouTube, lösche jedes Video. Und dann mache ich halt mit 13 weiter oder 15. Aber ich glaube, ich mache für immer jetzt mal, wenn noch ein Abonnent das macht, dann werde ich weitermachen mit YouTube. Ciao und alles Gute.